Pamela Anderson ging vor kurzem aus und wir mussten zweimal hinsehen, denn ihre blonden Haare sind jetzt super kurz. Und wir finden, sie sieht wirklich toll aus damit. Das brachte uns auf andere Stars, die ihren langen Haaren ebenfalls lebewohl gesagt haben. Anne Heatherways Kurzhaarschnitt passt ihr so gut, dass wir fast vergessen haben, dass sie einmal lange Locken hatte. Victoria Beckhams kurze Haare machten Furore, als sie das erste Mal damit ausging. Wenn ihr nach einem klassischen kurzen Haarschnitt sucht, dann müsst ihr nur zu Emma Watson schauen. Sie hat den Pixie-Cut wieder en vogue gemacht. Miley Cyrus machte eine drastische Veränderung mit ihren erblonderten Haaren, die sie super kurz schneiden ließ. Und gerade erst reihte sich auch Jennifer Hudson in die Serie der Kurzhaarfrisuren ein. Sie zeigte ihren neuen Look bei einem Event und sie stahl allen die Show. Hollywoods Frauen mit kurzen Haaren wissen, wie man den roten Teppich rockt. Hollywoods Frauen mit kurzen Haaren